eingeladen mitzumachen. Das ist keine Aufforderung, einfach nur ein Befehl. La ba ba da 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 da. Fantastisch, bitte nur beim Refrain, ich starte mit dem Lied. Alle schimpfen übers Wetter, doch keiner macht etwas dagegen. Auf Worte müssen Taten folgen, es muss eine Lösung geben. Die Optionen, die ich schon durchgedacht habe, kann ich nicht mehr zählen. Ich könnte ja nach Athen ziehen, der Euro wird mir fehlen. Doch letztens auf Spiegel Online, du, da hab ich was gelesen. Ein modernes Phänomen, an dem der Sommer könnt genesen. Globaler Klimawandel, Treibhausgase, Erderwärmung. Das Glück, es liegt, wie heißt das Wort, in solch kurzer Entfernung. 3 Grad in 20 Jahren, wenn wir so machen wie bisher. Aber Mensch, wenn wir uns ins Zeug legen, da schafft man locker mehr. Mit Disziplin, Struktur und Organisation. Dank erlernter deutscher Tugend werde ich zum Retter der Nation. Als Messias des deutschen Sommers löse ich jetzt das Problem. Ich sag nur Energiereform, rigoros und mit System. Von wegen Kleinwagen, benzinsparenden Öffis, Bus und Bahn. Hab jetzt für temperaturtechnisch pragmatisch gedacht gefahren. Ich verkauf meinen Suzuki, gut informiert vom ADAC. Über Abgasemissionswerte fahr ich jetzt LKW. Mein Kühlschrank stammt vom Schrottplatz direkt aus der Ukraine. Ich kaufe im Vorfeld alle Ryanair-Tickets, flieg nur mehr alleine. Zwecks Massenwirksamkeit und zur Verbreitung der Idee gründ ich einen Fußballclub, den FCKW. Aus meinem Ofen strömt den ganzen Tag konstant das ganze Gas aus. Ich baue Stuttgart 21, symbolisch als ein Glashaus. Esse nur mehr Rindfleisch, produziere selbst Methan. Dank kiloweise Wirsing wird's den Kühen nachgetan. Ich engagiere mich politisch auf Plakat mit meiner Oma. Fordern wir von Deutschland, wer nicht furzt, ist gegen Sommer. Denn ich hab keine Lust. Norweger Police im August. Bei mir stört sich der Frust. Ich wär nicht hier, hätte ich das vorher gewusst. Denn ich hab keine Lust auf Norweger Police im August. Wir schreiben heute 19. August 2030. Ich und meine Partei, wir waren die Jahre über fleißig. Der Plan, der wurde umgesetzt, die Kälte ist passé. Wir sind stimmenstärkste Kraft, ein Hoch auf AfD. Mit Freuden verlesen wir die neuesten Prognosen. 40 Grad in Bremen und im Süden, ja, da tosen. Vereinzelwirbelstürmchen, mit Dürre kämpft der Däne. Ja, Meister gicht er immer, wo gehobelt wird, fallen Späne. Hochwasser in Polen, ja dann werden halt die Waden nass. Manche nennen's Katastrophe, ich sag flächendeckend Badespaß. Auch praktisch, wenn man beim Fußball nicht mehr verliert, seit die Niederlande nicht mehr existiert. Und heute geht's in den Urlaub auf die nächste tropische Insel. Der Strand so wunderschön, ja wie gemalt von einem Pinsel. Ich sitz auf der Terrasse in der Nacht, noch ist schön warm und denk mir Kokospalmen auf Sylt, Mensch, das hat schon seinen Charme. Doch plötzlich zieht ein Wetter auf mit Hagelkörnern, Fußball groß. Autos fliegen durch die Luft und plötzlich zack, ein Heftgestoß. Ich falle um, hör aus der Ferne noch den Rettungswagen. Doch sterb noch auf der Stelle. Von einer Kokosnuss erschlagen. Ich klopfe an am Himmelstaufer, Petrus mich empfängt. Hey, komm nein, wir haben auf dich schon gewartet und wir haben uns da was denkt. Bei uns im Himmel ist zwar schön, die Engeln singen, wir haben Spaß. In der Hölle müssen schuften, stell dir vor, was für ein Schaß. Wir trinken Bier, haben fesche Weiber und dann rennt der Schmäh. Ausländer gibt's auch nicht, für die Deutschen so nicht okay. Eins bloß geht uns echt am Arsch, das Wetter, das wird Jahr für Jahr köter und köter. Du schau, mir kommt fast vor, dass das, was du und deine Spatzen auf der Welt habt fabriziert, bei uns im Himmel, ganz im Gegenteil, den Winter prolongiert. Drum schön, dass du endlich da bist, wir brauchen dein Talent, damit bei uns im Himmel auch wieder die Sonne herniederbrennt. Oh je, mir schwant nichts Gutes, ich mach auf der Stelle Halt. Ich dreh um, spring schreien in die Tiefe, im Himmel ist mir viel zu kalt und wache auf in meinem Bett in meiner Gegenwart.
in Deutschland im Hier und Jetzt und freue mich jetzt jeden Tag, ob Sonne, Regen, Kälte, Wind, ich kann's stoisch ertragen und werd wie alle anderen auch übers Wetter einfach klagen. Einmal noch gemeinsam alle. Denn ich meine Lust, morbiger Preuß im August. Bei mir staut sich der Frust, ich wär nicht hier, hätte ich das vorher gewusst. Denn ich hab keine Lust auf was, auf Norweger Pullis im August. Auf Norweger Pullis im August. Vielen herzlichen Dank und noch viel Spaß im Wettbewerb. Neuesten Prognosen. 40 Grad in Bremen und im Süden, ja, da tosen Vereinzelwirbelstürmchen, mit Dürre kämpft der Däne. Ja, Meister gicht er immer, wo gehobelt wird, fallen Späne. Hochwasser in Polen, ja, dann werden halt die Waden nass. Manche nennen's Katastrophe, ich sag flächendeckend Badespaß.